Zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen kleinen Reaction-Video hier auf dem Kanal. Ich wünsche euch auch einen wunderschönen Samstag. What the fuck? Auf jeden Fall machen wir die Reaction nochmal außerhalb vom Livestream. Also ich bin gerade nicht live. Nochmal? Was ist denn hier los? Ja, ich gebe mir Mühe für den zweiten Kanal. Ich gebe mir für alles Mühe, oder? So ein Ding ist das. Apropos Mühe, ich habe jetzt auch eine neue Facecam hier gemacht, einen neuen Facecam-Rahmen. Der sieht meiner Meinung nach ziemlich nice aus. Ich habe den zusammen mit dem Mr. Elia gemacht. Also, let's go, machen wir jetzt doch mal eine Reaction. Und zwar reagieren wir heute auf den Jaxululululu. Ist ein kleiner Schweizer YouTuber bzw. Streamer und er hat sich eine Glatze schneiden. In der Quarantäne hat er sich eine Glatze schneiden. "Ich schneide mir eine Glatze", hat er dazu geschrieben. Jaxulululu, let's go, reagieren wir doch mal auf seine Glatze. Oh mein Gott. Was geht ab, meine Freunde? Ja, Xulu ist back am Start und ich begrüße euch ganz herzlich zu dem neuen YouTube-Video. Und zwar heute ist Donnerstag. Was geht ab, meine Freunde? Seine Begrüßung beste. Seine Begrüßung beste. Aber seine Frisur ist schon ein bisschen ein Mess. Also ist an der Zeit gewesen, mal ein bisschen etwas zu ändern. Ob das jetzt gerade eine Glatze hat müssen sein, man weiß es nicht so genau. Aber ich bin nicht so der Glatze-Mensch. Mir würde Glatze nicht stehen, weil ja so eine runde Schädel, das würde nicht klappen. Let's go, wir machen weiter mit der Reaction. Ja, da kommt einfach das Video online. Weil heute will ich meine Haare wegrasieren. Tschüss, tschüss Haare. Tschüss. Hore? Also schon mehr irgendeine Dialektsache, aber Hore. Wer sagt Hore? Hore sage ich nur der eine oder andere Frau, die vom Strich arbeitet. Ja, es ist langsam Zeit. Ich bin jetzt 4 Wochen eh daheim, weil durch das Coronavirus kann ich nicht arbeiten. Kurzarbeit, man kennt ihn. Und jetzt Ja, aber Bro, safe noch länger als 4 Wochen. Also wirklich, ich bin fast 100% sicher, dass es länger geht als 4 Wochen. Muss ich mich ein bisschen beschäftigen. Und was ist da besser als ein paar YouTube-Videos Und gerade die Nase fassen, Coronavirus confirmed. Machen und meine Haare zu schneiden, weil ich jetzt schon lange müssen zum Coiffeur gehen. Das sieht Katastrophe aus. Und dann sieht man sich, wie meine Haare geschnitten werden. So, meine Damen und Herren, ich bin mit meiner Schwester im Zimmer. Und sie wird mir jetzt heute meine Haare schneiden. Und zwar auf 5 mm. Kannst du kommen? Du musst nicht sitzen. Mein Gott, das ist meine Schwester. Hello there. Der Fall. Jetzt werden meine Haare geschnitten. Ich glaube, ich will noch ein bisschen anzoomen da. Nein, ist schon gut. Hä? Ich sehe mein Gesicht nicht. Ja, so ist gut, das kommt. Also, Sie hat auch den Jaxulululu Pulli. Also da kann ich auch, warte schnell, ich muss den kurz holen. Ich muss den kurz holen, warte schnell. Hier ist der Pulli, habe ich auch. Ja, der genau gleich auch. Hier, Jaxululu. Hat er mir tatsächlich geschenkt. Also absoluter Ehrenmann, Xulu. Also wirklich nice, Digga. So, jetzt sollte ich sehen, wie du eine Glatze rasiert bekommst. Let's go. Wie willst du? Aber Ja, mach einfach schön, schneiden, wir 5 machen mm schön. habe ich gesagt. Ja, mach einfach. Wie viel haben wir jetzt? So? 9? 9, ich weiß nicht. Oh shit. Machen wir mal 7. Oh Gott, ich will gar nicht. Er geht gar nicht weg. Sein Gesichtsausdruck. Nicht sicher ein falsch. So, aber was 9 hast du gesagt? Nein, eigentlich wollte ich überall 5. Nein, das machen wir nicht. Gut, Chefin. Aber komm mal runter. Komm runter! Er hat die besten Clips eingefügt. Also da unten links, unten rechts ist da noch in die Skype eingeblendet gekommen. Also wirklich die besten Clips hast du eingefügt, Xulu. Also wirklich 10 von 10. Komm runter! Also. Oder? Mach einfach und schneid jetzt, ich will einfach da so. So bei Charmage. Die Clips. 2013 gefühlt sind die, haben wir die gekannt oder gebraucht. Lul. Machen wir 9. Mach einfach so. Oh Gott, Oh, oh Gott. Du, dun, du, dun. Meine Schwester. Definitiv nein. Die macht ja nichts. Nicht viel cool. Der Rasierer ist wirklich Müll, aber was hältst du von einem Rasierer? Also ganz ehrlich. Ich habe viel abgeschnitten. Kann der Zeitraffer noch ein bisschen länger gehen? Danke dir vielmals, Xulu. Noch ein bisschen länger bitte, so ist gar nicht störend oder so. Ganz schlimm. Ja moin, er ist gerade fertig gewesen. Lul. Sogar probiert, einen Übergang zu machen. Ah, was ist da? Jetzt überall Löcher drin. Zeig. Ah, top. Das Du ist, hast überall Löcher drin, Corino. Das sind deine Wirbel, das ist, weil du Locken hast. Nein, da sind jetzt überall Löcher drin. Jetzt überall Löcher drin. Nein, das ist ja. Wo? Da. Ja. Oh, ich habe drei drauf. Nein, das war. Ich habe überall Löcher drin. Ja, da muss alles weg, alles weg, alles weg. Meine Schwester, du. Ja, jetzt kannst du. Jetzt ist es. Jetzt. Ich habe doch nicht dran gedacht. Ja, jetzt ist es, Alter. Dann kann man retuschieren. Ich habe da überall Löcher drin. Das ist, wenn du Locken. Nein, da habe ich noch mega Busch, ey. Nein. Ah. Nina, komm. Mach. Mach, darf ich? Nein, wir machen fünf. Nein, du warst schon gewesen. Das sieht man nicht. Hör auf, Conny, ich habe da überall Löcher, bitte. Oh, jetzt ist nicht mehr witzig, sondern jetzt ist fast Streit. Xulu, hoffentlich verstehst du dich auch mit deiner Schwester. Holy shit. Einfach beruhig dich alle. Mach's einfach, so wie ich es Ich dir weiß. sage. Mach einfach, geh aufs 2 und mach einfach alles Nein, auf dem nicht 2, zwei. Alter. Egal, mach einfach alles gleich. Kein Übergang. Er ist komplett tilted. Er ist wirklich. Er ist nicht ganz, ganz ruhig. Nein, Corinna, kann ja da schon überall Löcher. Hey, nochmal mit dem Zeitraffer. So tut man sicher nicht Haar schneiden, so wie du das machst. Mach einfach so. Aber, also das ist ja wirklich so unsatisfying, sich das einzuziehen, wie der Rasierer null, aber wirklich gar nicht. Er rasiert einfach nicht, da passiert nichts. Also, Eigentlich hätten wir das vorher nachher Bild sollen machen. Ich habe ein Video. So. Na doch, langsam. Das war, Alter. Meine Haare. Bah, erstmal übergeben. Ich habe jetzt irgendwie keine Haare mehr. Ja, gut. Also ganz ehrlich, wie lang kann so ein Video gehen? Wie lang kann so ein Video gehen, dass die Haare, dass die jetzt noch nicht weg sind? Digga. Corinna, hast du mir einen Spiegel? Das ist ein Spiegel. Sieht so schrecklich aus. Ja, bitte. Oh shit, das sieht gar nicht gut aus. Und runter, die Kopfhaut ist irgendwie ein bisschen stark errötet. Wahrscheinlich, weil er tausendmal wir hat drüber müssen fahren mit dem Rasier und nicht nur einmal können und fertig. Ah nein, noch 20. Oh mein Gott, ich bin so erschrocken von der Musik. Mann ey! Doch ein bisschen Fade oder so die Musik und nicht einfach BOOM! Wir bleiben ruhig und drin. Da mal gucken. Katastrophe. Er hat auch so ein bisschen ein Flugzeug hier. Ein V, ein Flugzeug mit V, oder? So, meine Damen und Herren. So sieht jetzt das aus. Habe ich super gemacht. Ja, top. Ich musste selber Wie durchgreifen. sieht mein Puff? Ja, halb so schlimm. Und so sieht es auf dem Boden aus. Ich glaube, man sieht all Und meine dort hast du auch noch. Ohren. Und ich würde sagen, das war es gewesen von mir und meiner Schwester. Und man sieht sich am nächsten Montag wieder. Schöne Männer Meine miteinander. arme Haare. Schöne Männer miteinander. Tschüss zusammen! Ja, der Xulu, also seine Videos sind schon noch cool. Einfach die blöde Musikintervalle, die er da drin gehabt hat, also das muss ich los, Digga. Man könnte dir wahrscheinlich schon noch besser rasieren, würde ich jetzt mal sagen, aber ja, also ich würde jetzt nicht sagen, dass es schlecht aussieht. Also ihm geht jetzt eine Glatze eigentlich noch relativ gut. Ihm geht der Glatze noch relativ gut. Also ist jetzt nicht so, dass es nicht gut würde aussehen. Aber ich habe es, glaube ich, noch fast ein bisschen nicer gefunden, wenn er ein bisschen kürzere Haare einfach gehabt hätte. So, in dem Stil. Aber sonst geht natürlich auch Glatze. Er hat nicht so einen ganz runden Kopf wie ich. Also er ist ein bisschen weniger auf rund angelehnt wie ich, also wie mir. Glatze, das wäre gar nichts. Und in dem Sinn würde ich sagen, lasst mir doch ein Like da, lasst dem Jack Sulu ein Like da, so wie ich jetzt gerade. Und abonniert seinen Kanal, abonniert meinen Kanal, wenn ihr schon in Quarantäne seid, dann könnt ihr nicht genug Content bekommen. Kuss geht raus, bleibt alle daheim, bleibt alle gesund. Genau. Kuss geht raus, danke, seid ihr so aktiv am Start in der letzten Zeit. Es freut mich extrem, weil auf dem Hauptkanal und auf dem Zweitkanal sehr viel Resonanz und alles, es freut mich extrem. Auf jeden Fall Kuss geht raus an jeder und jede von euch, die mich unterstützt. Danke euch sehr, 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 sehr fest. One is the loneliest number that you'll ever.